Surfen auf der Bühne, hat er gesagt, der Alain. Meine Idee war ein Gummiboot. Am Schluss sind wir uns nicht einig geworden. Oder recht gleich. Schau es an. Ich verstehe, oder? Du kannst dreimal drüber nachher kannst du nicht in ein Festzelt. Nein, also das ist nur für Funktioniert so nicht. Grosse Sachen. Das ist eh ein Song, den du nur kannst spielen, wenn die Bühne auch passt. Und was ich nach wie vor recht cool würde finden, ist, wenn der Alain, der er singt, dass der in ein Gummiboot hockt und sich von den Leuten lässt, über die Leute lässt tragen. Und das Gummiboot hat aber die Aufmachung von einem Piratengummiboot. Weil dann kannst du sehr viele Elemente nachher auch nutzen, Piratenfahnen zum Beispiel, können wir vielleicht irgendwie noch etwas daraus Das ist machen. geil, können wir so die Fahne im Ding Sinne schwingen. Genau, ja. Und da holst du eben wirklich so zwei, drei Leute. Ich meine, du musst ja nicht die Katzkanonigsten raussuchen, sondern wirklich einen, du findest immer im Publikum, der noch easy Eindruck macht, dann holst du den oder die auf die Bühne, vielleicht findest du noch... Kannst du ein bisschen mischen, Frauen, Männer mischen, oder? Und dann hast du ein geiles Show-Element, wo du die Leute ein bisschen einbaust. Kommt auch an so einem Festival, finde ich einfach recht geil. Sogar auf Surfbretter oben. Die stehen auf den Surfbrettern mit den Instrumenten. Die stehen sogar noch drauf. Die sind nicht einfach irgendwo im Gummiboot drin, sondern die stehen noch drauf. Vor allem müssen wir uns bewusst sein, wenn wir das dann irgendwie drei oder viermal machen, dann heisst das auch jedes Mal wieder, dass wir den wie neu müssen, energetisch neu müssen üben. Weil das ist ein Song, der extrem viel Impulse braucht. Ja, eigentlich ist es sehr viel im Hintergrund, wo auch wird müssen mitlaufen. Aber schon nur Kinderstimmen, da können wir Kinder auf die Bühne nehmen, wir können sogar noch das Mikrofon laufen, wir werden das Volumen nie herbekommen. Und darum, dort wird es so sein, dass wir sicher etwas werden müssen mitlaufen. Das Ding wollt ihr auch noch auf die Bühne nehmen? Ich denke, wir machen das wenn dann mit den eigenen. Ich stehe jetzt im Publikum innen, sehe Volksrocks vielleicht zum ersten Mal, oder der Song, weiss ich nicht, was ist, oder? Kann jemand Piano spielen, hey, da, dann holst du mich auf die Bühne rauf. So, und jetzt komme ich auf die Bühne, habe keinen Plan, entweder kann ich Piano spielen oder nicht, spielt keine Rolle, komme auf die Bühne und jetzt komme ich zum Beispiel noch irgendwie, keine Ahnung, was passt zum Song, irgendein Piratenhut noch über und irgendeine hure Sonnenbrille, die du dich kannst verstecken kannst. Feiern die Leute schon hure ab, oder? Hey, geil, und weißt du, ich, ja, Piratenhut, oder? Tag, Tag, geil und so. Das ist doch einfach Freude, dass du auf der Bühne da kannst performen. Die Leute, die Kollegen, die dabei sind, die machen Videos, sieht aus, wenn der live mitspielt auf der Bühne. Könnte auch verheben. Ja, wir hatten schon mal eine Idee gehabt, die wir nicht umgesetzt haben. Vielleicht besser so, aber vielleicht ist ja doch noch eine coole Idee. Schreib sie in die Kommentare und dann können wir das nächste Mal diskutieren.